Also wir sind hier an dem Schnarchenklippen. Zwei große Klippen im Harz. Die erste begehbare und die zweite nur von Klettern besteigbare. Aber das Besondere kommt jetzt. Hier ändert die Magnetnadel ihre Ausrichtung. Kriegen wir das hin, ja, wa? Wir gehen mal gerade, spiegelt, auf den Felsen drauf zu. Und kurz vor Erreichen des Felsens, wir gehen gerade drauf zu, dreht sich die Magnetnadel um. Auch der Herr Goethe war hier. Goethe, Dichter und Mineraloge. So, das war's. Tolle Geschichte, oder?